Der Happy Wheezer, was bedrohlich klingt, ist eigentlich was ganz Lustiges. Happy, klar, glücklich. To wheeze heißt pfeifen. Das ist ein Kind, was reinkommt, wirkt fröhlich. Du denkst, okay, was will das Kind beim Kinderarzt? Und wenn du die Lunge abhörst, denkst du dir, wie kriegt dieses Kind überhaupt noch Luft? Deswegen, wenn wir ein Kind abhören und es pfeift, dann ist es eng, bedingt vielleicht durch einen Infekt, also eine obstruktive Bronchitis, bedingt vielleicht aber auch durch eine Allergie. Diesem Kind muss geholfen werden, denn eine Enge ist eigentlich eine Atemnot. Und deswegen ist es so spannend, der Happy Wheezer kommt rein, hat aber eine brutale Atemnot. Ich hoffe, ich konnte euch damit ein bisschen helfen. Habt ihr vielleicht einen Happy Wheezer zu Hause oder noch irgendwelche Fragen? Schreibt sie in die Kommentare, ich beantworte sie euch gerne.